Musik Ein durch und durch regnerischer Samstag steht uns bevor. Erst mit Sonnenuntergang hören die Niederschläge auf, die Wolken bleiben jedoch am Himmel und verdecken den Blick auf die Sterne. Mehr als 10 Grad Tageshöchsttemperatur ist bei dieser Großwetterlage nicht zu erwarten. Nachts zieht bei maximalen 5 Grad Nebel auf. Der Sonntag beginnt vielversprechend, trocken, mit Sonnenschein. Doch schon um die Mittagszeit wird es wieder nass. Die Werte dazu 10 bis 12 Grad. Am Montag macht der Regen endlich Pause. Die Sonne kommt wieder zum Zug und treibt das Thermometer auf bis zu 14 Grad. Mit zu erwartenden 18 Grad legt sie am Dienstag nochmals einen drauf. Zumindest den Nachmittag über ist kein Wölkchen am Himmel zu sehen.